It's impressive that you managed to survive this long. Da sin zwa draußen. Drei. Des Spiel is a Hammer. Überhaupt dann, wennst zu die stärkeren Maschinen kommst, dann wird des Spiel erst geil. Aber ich glaub, wir werden später mal den Schwierigkeitsgrad noch mal um einen hochdrehen. Weil ich spür, dass ich aa fast nur mit dem Gerät an Waffen schon durchlauf. Schauen wir mal. Schauen wir mal, wie's ausschaut dann später mit die Großen. Weil da gibt's ja aa noch Stufen. Ah, Scheiße, der kommt mit Gas, das Arschloch. Zweit. Boah. Wahnsinn. Aber irre gut gemacht. Und vor allem, wennst du mal drinnen bist, die KI lässt da locker aa net. Das is ja das Geile. Was soll ich jetzt sagen? Was muss ich jetzt herstellen? Ah, explosionsfeste Jacke. E. Z. Oh Gott. Ein kleiner Stapel von besonders explosionsfesten Jacken, die du für den derzeitigen und vielleicht zukünftigen Bewohner der Fluchtburg Mullvadsberget angefertigt hast. Eine Jacke allein wird nicht ausreichen, um jemandem das Leben zu retten. Aber in bedrohlichen Situationen kann sie vielleicht genau das Quäntchen Schutz bieten. Begib dich, bring die Jacken in die Fluchtburg. Okay. Ordnungsgemäß, was haben wir in der Hauptmission weiter? Wir reisen mal zurück in die Burg. Ich muss sagen, das hat mir jetzt taugt, die Partie, ja. Die war jetzt echt genial. Die ka Waffen aufladen und gleichzeitig. Geil. Oh. Erforderlich. Sehr gut. Braucht ma net. Braucht ma. Braucht ma net. Ja, siehst du, wir müssen immer Platz sparen. Oh. Also nein, das is das Fertigungslager. Oh, da haben wir dann auch bald einmal keinen Platz mehr. Schade. 108, ja, da hab ich das letzte Mal ein bissel ausgeräumt. Da hab ich ein bissel ausgeräumt. Dann gehen wir da oben. Jemand noch weg tun dabei. So. Okay, wir wiegen schon wieder weniger. Ich weiß aber net, wo die Waffen, wo die einikommen. Jetzt schauen wir mal schnell, was wir in Richtung Dings ausstellen können. Warte mal. Zwei Waffen. Ja, ich will jetzt aber net alles durchsuchen. Das ist ja mein Problem. Bin grad ein bissel, ja genau. Wo ist die Hauptmission? Die muss da irgendwo sein. Das ist die Richtung. Aber wo ist der Rivale? Da herum. Ja, dir glaub ich nix mehr, Spiel, danke. Mal schauen, vielleicht hammer Glick und heit is weniger. Trubel, Heiterkeit und hier. Also ich seh nur an Hunter momentan, an Tank. Also das werden uns aber trotzdem mit Raketenwerfer ausstatten. Ich glaube, das macht mehr Sinn. So, und jetzt druckt's mer die Daum, dass mer da durchkommen irgendwie. Ich muss auch offen und ehrlich gesagt zugeben, ich hab mich eigentlich schon von Anfang an immer wieder gegen die Mission da a bissel gstrabt und gwehrt. Schau dir das Arschloch an. Nö. Ja, es kann uns jetzt nur passieren, dass mer jetzt mitten in einen Kampf reinkommen. Ich rechne ehrlich gesagt sogar damit. Oh je. Ja. Jetzt hammer's beinand. Jetzt müssen mer kämpfen. Oh Gott, Mädchen. Mach mich net so narrisch. Oh. Ich glaub, da hab ich mich jetzt a bissel übernommen. Scheiße, das kannst du net überstehn. Also, ich bin noch net so geübt mit dem Umgreifen bei die Finger auf die Tasten. Na. Na klar. So. Schau. So, jetzt habts eich e Duell mit em Tank. Shit! Ah, das Spiel is so geil und überhaupt da, was gegen die Großen angeht. So. Boah, jetzt kenne mer uns anhalten, schau. Das is gut. Hast gesehen, was der frisst? Alter. Der frisst die ganze Monatsration. Yes! Oh oh. Hunter. Okay, den gehn mer so an. Ah, saugeil, das Duell mit de Tank. Das is so geil gemacht. Und zwar. Und vor allem sind die Tank e bissel schneller unterwegs wie die Harvester. Die Harvester sind zach. Oh, geil. Dafür zahlt sich der Loot aus, den du kriegst bei die Tank. Okay, jetzt werden wir uns neu sammeln. Nochmal die Gegend erforschen und verorschen. Sieben. Klasse A. Und du hast eh gesehen, selbst die A-Klasse is ein hervorragender Gegner. Da hinten is ein Harvester. Raketen haben wir. Drei Stück. Is im Prinzip nix. Na komm. Ich glaub, wir werden einfach die Hauptmission aufteilen. Auf ein paar Episoden. Weil wie du siehst, das kostet alles Zeit und Muni. So, weiter geht's. Wenn wir jetzt nur eine Waffe finden würden, eine passende, mit für die hochexplosiven Geschosse, das wär geil. Aber ich weiß es nicht, wie wir packen können. Oh. Hunter. Ah, ich häng. Scheißen. Boah, das Spiel ist ein Hammer. Genau meins. Hat der Hane gleich was anderes mitgenommen, super. Var hälsade, nyinflyttade till Mullvadsstaden. Detta är Veronica. Vi kommer dela rum, så låt oss vara kompisar. Hur många är ni? Jag heter Kalle och jag vet inte. Just nu letar jag efter överlevande från en sammandrabbning vid mitt förra läger, men ja, nej, det ser inte lovande ut. Jag beklagar. Jag har också förlorat många. Om du hittar dina vänner så finns det gott om plats för dem här, okej? Natürlich sehr interessant. Ein Haufen Seile für die, ein paar Seile für die Geige. Warte mal, was haben wir denn in den LKW? Okay. Is da irgendwas bei die Panzer? Na. Ich würd's noch net aufgeben. Entschuldigung. Ah, dort hinten bei die LKW. Ich würd den Deppen noch net anlocken. Vor allem braucht ma Raketen. Und das nicht zu knapp. Ja, der Harvester flirtet da hinten um und um. Wenn ich mir jetzt net verschaut hab. Was weiß ich, wo der umetum gammelt. Ah, da is er. Du kannst ja dort drüben bleiben, Junge. Ich brauch di da jetzt eh net. Okay, aber ein Hunter is wieder mal unterwegs. Auch gut. Also diese Zecke is getuned gewesen. Aha. Ich glaub, der Hunter hat uns jetzt entdeckt. Oder gehört. Oder er vermutet, dass ma da san. Ja, Hunde. Irgendwas hat uns das grad mächtig ins Visier genommen. Aber ich weiß nicht, was. Vier. So, Mädchen, iss. Iss um dei Leben. Getreu dem Motto, morgen kriegst nix mehr. Die Welt hat morgen nix mehr. Scheiße, da is der Hunter, den hab ich jetzt net gesehen. Ja klar. Bullshit. Renn, Mädchen, renn. Sehr gut. 4. Boah. Also das is ka Spaß mehr. Okay. Bullshit. 6. Boah! Scheißen! Die Häng. Geh, komm. Danke. 4. Das einzig Positive is, dass mer schon halbwegs an Schaden verpasst haben jetzt grad. Nur ich steh a bissel unter Zeitdruck. Ich muss schauen, dass mer das vorm Harvester erledigen. Den Deppen da. Zwei noch. Und Adrenalinspritzen haben wir zum Hamstermelken. Okay. Na, warte mal, wir machen das jetzt anders. Wir machen das jetzt auf die ganz altmodische. 4. 5. Shit. Dann machen wir das so angehen, den Deppen. Ich brauch mal Urlaub. Ah! Du Potsau, du Schierche. Und jedes Mal, da kommt er mir. Scheiße, der nächste Tank. Wir haben ein Problem. Jetzt haben wir ihn. Ach du Scheiße, das ist klasse. Oi, jetzt wird's ein bissel heftig. Panzerplatten, auch in Ordnung. Warte mal, jetzt interessiert mich was. Ist der eine? 7. Du bist Klasse B. Klasse A. Oh oh. Gegen wen? Glaab i gegen eam. Na. Ja. Ich hätt so richtig Bock jetzt drauf. Ja, wir müssen den Schwierigkeitsgrad aa später hochschrauben. Weil wie du siehst, das is mir alles schon a bissel zu easy. BZW. Ich mein, die Maschinen sind Herausforderung, ja. Scheißen, jetzt bin ich hin. Net einmal. Immer mit einem Gas. Kapier ich net. Dort, Alter. Schau, was wir an Erste-Hilfe-Sets verbraucht haben. Haben wir Raketen? Eine. Da is irgendwo en Hunter gehört. Zwei gleich. Drei. Toll. Boah, das is so anstrengend mit der Zeit. Wie lang tu ich jetzt schon umetum? A Stund? So, zurück. So kann man's natürlich aa machen. Wo is jetzt der Harvester? Den möcht ich noch schnell machen. Jetzt is der Kragler weg, ha? Boah, geil. Na, der muss noch da sein. Da is er. Schau den an, der rennt amok. Hurrer. Ah, der ist verwirrt, schau. Ah, bist du deppert, Entschuldigung, dass ich jetzt geschreckt hab. Ich spiel so richtig launisch. Ah, richtig geil. Macht Laune, ja. Wow. Scheiße. Also der Idiot war das. Ich hab keine. Ui, ein paar Heilungen hab ich noch, aber nimmer viel. Wahnsinn. So, das war jetzt der erste. Haben wir Raketen? Na. Nein, wir haben gar nichts mehr. Schade. Was ist der nächste Harvester? Was ist denn da in der Gegend los? Aber jetzt zieh ich dann zurück, weil das wird jetzt schon heftig. Bist du deppert. Okay. Also du kannst jetzt ungefähr vorstellen, wie das später angehen wird. Das ist recht lustig. Ich möcht mich nur schnell irgendwo hin teleportieren, wo ich meine Ruhe hab. Scheiße, der ist noch immer hinter mir her. Gut, stellen wir uns. Noch einer. Da hab ich gleich. Endlich Ruhe. Wahnsinn. So, grüß dich zurück zu Generation Zero. Ich hab müssen jetzt e kurze Klopause einlegen, Entschuldigung. Ich hätt jetzt nimmer da rennt. Schon widder, glaub ich, was gehört. Wir werden jetzt mal kurzzeitig da aus dem Land da verschwinden. Boah, ich möcht net wissen, was uns noch begegnet. Auf jeden Fall müssen wir uns Taktiken zulegen. Ja. Mal aussehen. Ob's jetzt geht. Ja, sehr geil. Ich muss sagen, das hat jetzt echt Spaß gemacht. Oh, herrlich. Ruhe und wir sind in Sicherheit. Schön. Ah, herrlich. Ich sag das, das ist so angenehm. Ruhe. Jetzt schau ich noch grad, was wir noch alles haben. Eh nix mehr. Vollmantel. Ja, da haben wir einiges gekriegt durch den Tank. Aber ich weiß nicht, wo das reinkommt. Wir holen uns das alles mal auf. So. Ah, herrlich. Passt. Ich hätt mir gedacht, wir bleiben jetzt mal e Zeitl da. Verkrümeln uns da ins Eck und werden diese Aufnahme mal unterbrechen. Was soll ich da runterkommen? Das war jetzt über e Stund, also ich muss jetzt ehrlich gesagt gestehen, wow, hat mir taugt. Also dann, ich wünsch dir dabei was. Sei schön brav und ja, lass dich net zu viel ärgern. Ganz, ganz, ganz kurz und schmerzlos gesagt. Also dann, baba dabei. Ja, genau. Bis zum nächsten Mal. Baba.